Wie auf der Bühne ein schlechter Komödiant. Auf Stichwort kommt her, Redsanteil, umgeht. Gleichgültig gegen alles andere. Stumpf, vom Klang der eigenen Stimme ungerührt und hohen Tones, andere rühren nicht. So über diese Lebensbühne hin bin ich gegangen, ohne Kraft und Wert. Warum geschah mir das? Warum, du Tod, musst du mich lernen, erst das Leben sehen? Nicht wie durch einen Schleier, wach und ganz, da etwas wecken, so vorübergehen. Warum bemächtigt sich des Kindersinns so hohe Ahnung von den Lebensdingen, dass dann die Dinge, wenn sie wirklich sind, nur schale Schauer des Erinnerns bringen? Warum erklingt uns nicht dein Geigenspiel? Auf fühlen die verborgene Geisterwelt, die unser Busen heimlich hält, verschüttet, dem Bewusstsein zu verschwiegen, wie Blumen im Geröll verschüttet liegen. Könnte ich mir der sein, wo man dich noch hört? Nicht von verworrener Kleinigkeit verstört. Ich kann's, gewähre, was du mir gedroht. Da Tod mein Leben war, sei du mein Leben, Tod. Was zwingt mich, da ich beides nicht erkenne, dass ich dich Tod und jenes Leben nenne? In eine Stunde kannst du Leben pressen, mehr als das ganze Leben konnte halten. Das Schattenhafte will ich ganz vergessen und weih mich deinen Wundern und Bewalten. Kann sein, dies ist nur sterbendes Besinnen, heraufgespült vom tödlich wahren Blut. Doch habe ich nie mit allen Lebenssinnen so viel ergriffen und so nenn ich's gut. Wenn ich jetzt ausgelöscht in sterben soll, mein Hirn von dieser Stunde halt so voll, dann schwinde alles blasse Leben hin. Erst da ich sterbe, spür ich, dass ich bin. Wenn einer träumt, so kann ein Übermaß geträumten Fühlens ihn erwachen machen. So war ich jetzt im Fühlensübermaß vom Lebenstraum wohl auf im Todeswachen.